Frühstück wandern wir weiter auf den Queen Charlotte Walkway durch den Regenwald entlang des Queen Charlotte Sounds zur Anlegestelle Punker Cove. Nach einer Rast an diesem hübschen Ort geht es per Boot zunächst zurück nach Picton. Before we do have toilets available.
Picton dient als Fährhafen der von Wellington über die Cookstraße reichenden Verbindungsstrecke zwischen der Nord- und Südinsel Neuseelands. Die Schnellfähre Selink sowie die Inter-Islander Fähre haben hier ihren südlichen Endpunkt. Wir fahren mit der Inter-Islander Fähre durch den Marlborough Sound aufs Meer und durch die Cookstraße zur Nordinsel Neuseelands. Nach einem fantastischen Sonnenuntergang auf offenem Meer erreichen wir nach 3 Stunden Fahrt von der Südinsel Neuseelands zur Nordinsel am Abend Wellington, die Hauptstadt Neuseelands.